dritten Jahrtausend kommen neue Bevölkerungsgruppen nach Mitteldeutschland. Sie dringen aus Osten vor und wir benennen sie nach ihrer Keramik. Glockenbecher und Schnurkeramiker. Die Verzierung wird mit Schnüren eingedrückt. Glockenbecher und Schnurkeramiker kommen aus ähnlichen Gegenden und sie sind sich auch kulturell ähnlich in ihrer bipolaren Bestattungsart. Das heißt, sie bestatten Männer und Frauen in hockender Position. Die Glockenbecher mit Blick nach Osten, die Schnurkeramiker mit Blick nach Süden, immer antagonistisch gegenüberliegend, also auf verschiedenen Seiten. Die Männer kennzeichnen sich häufig als Krieger und das machen sie vor allem mit sogenannten Armschutzplatten. Diese Armschutzplatten sollen den Bogenschützen zeigen. Zumindest war dies die alte Ansicht. Sie haben natürlich auch häufig Pfeilspitzen im Grab, typische Glockenbecher-Pfeilspitzen, die man gleich erkennt in ihrer signifikanten Form. Und diese Pfeilspitzen zeigen schon den Rang an. Jemand mit einer Pfeilspitze war nicht so mächtig wie jemand mit 6 Pfeilspitzen und jemand mit 15 Pfeilspitzen wie der Amesbury Archer, der Erbauer, zumindest nach Boulevardpresse von Stonehenge, war natürlich von ganz herausragender Bedeutung und er hatte auch die meisten Beigaben, also mehrfach Dolche und so weiter. Die Glockenbecher-Leute waren diejenigen, die als erste die Metallurgie beherrschten und die Glockenbecher unterschieden sich, wie wir gezeigt haben, in ihrer Lage von den Schnurkeramikern, obwohl sie mit dieser älteren Kultur durchaus Beziehungen hatten und mosaikartig zusammenlebten, nachdem sie nach Mitteldeutschland vorgedrungen waren, etwa ab dem 26., 27. Jahrhundert und dann ab dem 25. mit den Schnurkeramik eben verzahnt lebten. Die Glockenbecher hatten im Gegensatz zu den Schnurkeramikern nicht die Streitaxt als Waffe, sondern als Waffe im Grab den Bogen und eben einen Dolch, was nicht ausschließt, dass sie nicht ebenfalls Streitäxte hatten, was nur zeigt, dass sich die Krieger anders im Grab darstellten. Das Gleiche gilt natürlich für die Schnurkeramik. Auch die Schnurkeramiker dürften Pfeil und Bogen besessen haben, sich aber mit den heroischen Äxten aus ihren Zweikämpfen, von denen wir wissen, im Grab dargestellt haben. Welche soziale Stellung die Menschen hatten, zeigt sich oft auch in der Qualität dieses Grabgutes, das beigegeben wird. Im Gegensatz zu unserer Welt, in dem wir sehr, sehr viel besitzen. Jeder von uns besitzt in der Regel, wenn man es mal ernsthaft zählt, Tausende von Gegenständen, die allerdings alle von in der Regel geringen industriell hergestellten Wert sind, besaßen die Menschen der Vorzeit wenig, aber das wenige, das sie besaßen, war häufig von herausragender Qualität, vor allem wenn es sich um Eliten handelt, um Eliten, um Führer, die überhaupt erst bestattet wurden. Es wurde nämlich nur ein Bruchteil der Bevölkerung erdbestattet, wo die anderen Gräber sind oder wohin die Toten gingen, verbrannt oder möglicherweise in die Flüsse gelegt, wissen wir nicht. Aber wir wissen, dass diese reichsten Männer Bogenschützen waren und dass diese Bogenschützen, wie gesagt, symbolisch durch die Pfeilspitzen angedeutet, dass diese Bogenschützen sogenannte Armschutzplatten dabei hatten, zumindest häufig. Die Armschutzplatten wurden als etwas gesehen, das das Zurückschnellen der Bogensehne weniger schmerzhaft machen sollte. Jeder, der mit dem Bogen geschossen hat, weiß, dass man hier letztlich einen Armschutz braucht, damit man sich nicht am Arm verletzt, da die Bogensehne ja auf den Arm zurückschnellt. Allerdings sieht man auch ganz einfach, dass diese Armschutzplatte nicht so richtig auf die Arminnenseite passt, was ja beim Bogenschießen wichtig wäre. Vielmehr passt sie perfekt auf die Armoberseite und auf die Armoberseite verlegt sie auch die jüngere Forschung. Eine Kollegin hatte die Idee, dass es sich hier um Platten handeln könnte, die für Falkner sind, also für jemanden, der
die Falken zur Beizjagd auf den Arm trägt und die würden sich dann hier festkrallen. Man müsste nun intensiv nach Krallenspuren suchen, denn prinzipiell sind diese steinernen Armstützplatten natürlich nicht extrem stabil, denn wenn man hier dagegen stößt oder häufig die Sehne dagegen schnellt oder auch hier der Falke sitzt, kann es durchaus passieren, dass dieser spröde Stein bricht. Im Wesentlichen wird es sich eher um Prestigeobjekte gehandelt haben, die aus der Funktion abgeleitet sind, die möglicherweise mit Leder besser funktioniert. Möglicherweise war das natürlich auch auf Leder aufgenäht oder so, gar mit Leder gemantelt. Die Armschutzplatten bei uns im Lande haben häufig eine auffallende Maserung des Steines, sodass sich aus der Geologie eine schöne und beeindruckende Färbung ergibt. Oder aber sie wurden verziert, wie hier mit dieser Streifenverzierung und mit diesen gegenständigen Dreiecken, die dann zudem noch inkrustiert waren, sodass sich ein etwas weißer Effekt ergab, der sich dann eindrucksvoll von dem roten Stein absetzte. Die Menschen mit diesen Armschutzplatten, die Glockenbechermenschen, vermischten sich mit den Schnurkeramikern zur Aunitz. Und das sind dann die Leute, die die Himmelsscheibe von Nebra herstellen. Und wir sehen bereits hier, dass sie auch in der Steinbearbeitung Meister waren und nicht nur in der Bronzebearbeitung, wie wir dann in der späteren Aunitzer Kultur zeigen können.